Aha, tuđija. Seppuku, wie es lebt und liebt. Und glei brennt. Wer schießt do? Zumindest schießt er auf mich, gell? Des weiß ich schun mol. Wart emol, was hammer do? Die Karte holen. Ach so. Die Mappen, oder was er gemeint hat. Aber jetzt mit emol horzen. Macht mir Feuer! Ja, Mann, wie schaut's aus? Is gemütlich. Wo sitzt denn der Sniper? Is er des? Drohne durch Gebüsch. Oh. Mann, ich mach des ernst. Ich hab des Gefühl, do kann ma net ausstehn. Aber rein gar net. Freunde! Da vorne aber. Der Typ mit der Flinte, wo is er denn? Wo liegt er denn? Im Gebüsch. Und der Sniper, wie schaut's denn aus? Moment, angeschlagen. Angeschlagen und erschossen. Ja, dann mal sagen, eine Kugel zu viel des Guten. Aber die Taktik war gut. Gleich nochmal. Also, so liegen. Kann ich net verleugnen. Da schlägt die Bombe ein. Da lassen wir die Scheiße brennen, gell? Weil brennen tut's gut. Gleich mal speichern. Wer war das? Du Lump, zeig dich! Wart einmal, die haben doch rum. Nein, guck runter. War grad ein Lumpen. Aber ich sollt mich vielleicht nicht so offen präsentieren. Irgendwo sitzt der Sniper. De Grenzi dreff. Lange steht er das nicht durch. Ich bin bereit. Wer bereit? Bereit zum Sterben? Freiwillige vor. Also, des war de Sniper, hätt ich gesacht. Komm her! Ja, was haben da für en Hundezwinger? Sie haben ihn verloren. Unfassbar. Ich hab dir gesagt, die sind nutzlos. Rumsitzen macht auch keinen Sinn. Suchen wir nach ihm. Hey, ganz langsam. Wir bleiben schön hier. Freunde, schön langsam. Was, verdammt? Hey, warte. Mann, okay. Scheiße. Das war's. Ich bin erledigt. Ich glaube, er ist weg. Storndl, ich hör di. Wo bist denn? Da drüben schun. Wie komm ich da uff? Und er wollte nach oben. Da is Rotkäppchen. Wo tut denn des da vorn? Ich glaab, die schieben noch e bissel Panik. Sag mal, Mann, hat er do weh do? Ja, da im Kreuz. Zerfix, der Müll do, ha? Fallt überall drüber. Also Kumpel, net mit mir, gell? Oh, Freunde, das war der Brandstoff. Alter. Also der Typ, gemeingefährlich. Eine Gefahr für die Allgemeinheit. Da drüben schun. Wie kommst denn da mit? Mit der Hopsen? Über die Kisten hopfen, sagt er so. Das is ein guter Plan. Weil ich dein schlimmster Albtraum bin. Dein allerschlimmster Albtraum. Versuch doch, mich zu erledigen. Ich weiß, wo du bist. Ich seh dich. Ich seh dich. Wo bist du, Mann? Ich seh dich. Wo bist du? Zerfix, nerv net. Ich spring da rum. Wie der lette Depp. Jawohl. 55. Und meine Mappe. Alles klar, keine Wunden, keine Schnitte. Wird ja irgendwo sein. Genug Munition, eine gute Waffe. Vielleicht da drin. Und ein mieser Killer da draußen. Aber bei mir endet seine Party, richtig? Ganz genau. Bringen wir es zu Ende. Jetzt ist gut. Wer sülzt da rum? Scheiße. Gleich den Kopf klar. Gleich den verdammten Kopf klar. Er ist ganz allein, richtig? Nur ein Mann. Es sind zwei Typen. Quatsch. Muni? Nur du und er. Oh. Komm schon! Scheiße, wo ist er? Er ist doch hier. Also sehn du ich koan. Er ist allein. Wo is er do? Du oder ich, du Drecksau. Keiner. Er sprach im Schlaf. Du und ich. Komm schon, bringen wir's hinter uns. Du und ich, komm schon. Ich mach dich kalt, los, komm. Er ist allein. Noch hat er mich nicht. Ich steh noch, du Stück Scheiße. Komm schon, ich leg dich um. Ich leg dich um. Afrika Telekom, do hier. Scheiß Anfänger. Reines Glück, okay? Die Jungs sind unvorsichtig gewesen. Haben sich überschätzt. Dafür haben sie bezahlt. Eine Mappe. Am Ende zählt das Hier, du. kein bisschen. Lauf du nur weiter, du blöder Tourist. Mach nur weiter. Ich hab Zeit. Ich hab Zeit. Einschüchtern. Du musst nur einen Fehler machen. Dich einmal zeigen. Gib mir nur eine Möglichkeit. Ja gut. Polytech. Natürlich. Mitten rein. Du bist tot. Warte, wir stehen noch. Robert, Unia ist in seinem Klassenzimmer. Hol ihn dir. In einem Stück da raus, geht schon, oder? Heff und davon. Aber der Typ da hinten, hä? Wo hat der hingesaust? Mir wurscht. Ich saus davon. Und der saust über Stock und Stein. In die weite Ferne. So, da zieht wieder der berühmt-berüchtigte Wind auf, gell? Ja, Mann, mitten durch, gell? Zum nächsten Stor. Wo ist der? Da vorn. Und wenn wir grad so sind, kassieren wir den natürlich ab. Da ist der Stor. Muni brauch ich gar net. Ab damit. Ey, da besonders, da haben wir die große Runde. Also, irgendwo der Gegner. Da ist aber genug. Der will auf die reiten, Nicke. Dann reite du mich. Die macht mir Eindruck. Alter, da bleiben sie durch den Tümpel, gell? Den Dreck des Tages abwaschen. Ja. Da schießt ein Schaf, oder wie? Ich der mir so mal schlecht, ruf einfach voraus. Ja, Mona. Bei dir eine Party? Was ist denn da los? Wer ist denn da mit? Bumm, drauf geschissen. Außen rum. Da unten, Mann, sieht er mich nicht. Wenn wir Glück haben. Alter, was haben wir da? En Stein. Aha, so en Zufall. 59. Koffer Nummer 84. Un pissen dut's aa. Do mit Polytech, war die so weit? So, was gibt's denn do vorn? En Unterschlupf, wollt ich sagen. Ja, bin ich tot. Die war zumindest net gewünscht, gell? Pass auf. Mache mer mol Stur, gell? Hey, do hat mich doch irgend so en Depp abgeschossen. Wer war das? Also gesehen hab ich nix, wie die Granate eingeschlagen hat. Wer schoss mich aus der Hose? Was is das da? Is do en Gegner? Sehn du ich nix. Vielleicht hat er grad en Blitz eingeschlagen. Kann aa sei. Ja, mir sagen, mir gehen do rundum. Kann e bissel gesünder sei. Ja, aber hallo. Der packen, du. Trifft ja ganz gut. Ladies, wir cruisen. E kleine Runden. Was gibt's do an der Kreuzung? Du Heiliger. Also die Lage ist fatal. Alter. Bumm, do brennt's. Do geh ich lieber. Der Typ mit den Raketen, wen des? Den do schlag ich. Du Heiliger. Ich glaab, ich geh lieber. Ich hab keine Spritz mehr. Mag ich fast behaupten, er hat irgendein Machete aufgelegt. Vielleicht hat er grad einen schlechten Tag. Holodeck, da vorn ums Eck. Aber spritzentechnisch beschissen, gell? Eine grad noch. Vielleicht sollt ich aa mal meinen Raketenwerfer einsetzen. Wobei mir der Granatenwerfer fast lieber war. So, einmal gespeichert. Und ab zu Polytech. Mal schauen, was die wissen. Meine Freunde von Polytech. Die besten Freunde, was du haben kannst. Aber jetzt mal en Schorr. Zur guten Verdauung. Sternchen. Bitte melden. Da pfeift er. 61. Also mit ein bissel Glück könnt ich noch 100 Koffer zusammenkriegen. Okay, Mann. Jetzt, Mann, geht's wieder. Sehr fix die Feder. Ja, das ist ja, haben sie Mauer. Sonst haben sie immer grad einen morschen Zaun. Die Herrschaften von Polytech. Wollt ihr mit mir diskutieren? Wahrscheinlich, oder? Sehn die keinen? Vielleicht ist ja keiner daheim. Bei dem Wetter. Siehst du einen? Pass auf, gespeichert. Jetzt kann's rund gehen. Ein Mann, nicht ernst? Kein Briefverkäufer. Aha, da blinkt er. Da vorne, oder wie? Also jetzt das Tor und dann das Ziel. Blöd Mann, zeig mich du. Nicky. Da hat er Brenner gehabt. Aber wenn er mich sieht, dann mein ich, geht's rund. Gewöhn dich dran, dass du in einem Dali-Gemälde lebst. Alle Diamanten und Schürfrechte gehören ein paar korrupten Bürokraten. Die kriegen jetzt Geld. Die Einheimischen sind noch ärmer geworden. Was willst du damit sagen? Sternchen. Ein Retter Naht. Wo is er? Ja, da is er. Das beste Versteck, was nix. Also, Burm, jetzt bin ich bereit. Jetzt können wir Blut spenden. Einschüchtern. Wo sitzt denn der? Vielleicht können wir sie ja gewaltlos lösen. Sagt er dazu. Die Chancen sind zwar unwahrscheinlich, aber probieren können wir's. Is er da drin? War das? Is er das? Was? Gucken wir mal. Da! Da is er nicht, gell? Die dumme Sau. Und die schrien nach Gewalt. Die Säcke. Moment. Kugel im Wurm. Wenn sie hierher kommen, machen wir sie alle. Elkeen van hierdie koels dra jou naam. Eine kleine Blutspende, geht schon mal. Solang nicht das eigene Blut ist. Ek het bystand nodig. Ek het hom hier. Ich bin ja gleich da. Er ist gleich da, trifft sich gut. Geh her da. Entschuldigung. Spendet euer Blut. Aus Solidarität. Ein bisschen Gasflasche für die Nosen. Meistens ungesund. Seid ihr noch da? Kommt rein, lasst mich nicht allein. Also, Freund der Nacht. Ich weiß nicht, was Sie hier wollen. Schluss damit. Aber ich bin unschuldig. Kann ich was für Sie tun? Was wollen Sie? Warten Sie, Moment. Geben Sie mir die Notiz. Ich erledige das. Du, geh, kann ich faxen. Und was jetzt? Is er brav? Oder führt er sich auf? Das Knöpfe da ab. Einschüchtern. Wie mach ich das? Soll ich den schießen? Was ist es? Hey, das war der Schnaps. Bei der nicht. Na gut, einschüchtern. Umlegen. Hilft immer. Also ich wollt den net erschießen. Marty, wie schaut's denn aus? Der Flieger ist unterwegs, ich höre ihn. Ich mach mich auf. Meine Ruf gesteigert. Oh, warte mal. Aber wenn der Ruf gesteigert wird, dann wird der Ärger größer. Jetzt habt ihr sicherlich Kugeln für mich, oder? Sprengstoff? Was sagt er? Und er sprach zu mir. Oh, da geh ich lieber weg. Geht da hinten los. Scheiße, wo war das? Da ist noch ein zweiter. Ist der da vorn? Oder da hinten? Zum Flugfeld. Wo ist das? Der war doch ums Eck, oder? Hätt ich gemeint. Kein Schwein da, dann gehen wir.